Die Nachtstunde schlug. Ich hüllte mich in meine Vermummung als Nachtwächter, nahm die Pike in die Hand und das Horn, ging in die Finsternis hinaus und rief die Stunde aus. Nachdem ich mich durch ein Kreuz gegen die bösen Geister geschützt hatte. Hört ihr, Leute, und lasst euch sagen, die Glocke hat eben 12 geschlagen. Im Hofe wacht der treue Hund, der macht wie ich die Wache rund. Schlaft euch ruhig aus, denn ich bin hier, der euch bewacht. Laut blass ich durch die stille Nacht. Es war eine von jenen unheimlichen Nächten, wo Licht und Finsternis schnell und seltsam miteinander abwechseln. Am Himmel flogen die Wolken vom Wolfwinde getrieben, wie wunderliche Riesenbilder vorüber. Der Mond erschien und verschwand im raschen Wechsel. In den Straßen herrschte Totenstille. Nur hoch oben in der Luft hauste der Sturm wie ein unsichtbarer Geist. Ich freute mich über meine einsam widerhallenden Fußtritte auf dem Pflaster. Denn ich kam mir unter den vielen Schläfern vor wie der Prinz im Märchen in der bezauberten Stadt, wo eine böse Macht jedes lebende Wesen in Stein verwandelt hat. Und wie ein einziger übrig gebliebener nach einer Pest oder Sündflut. Der letzte Vergleich machte mich schaudern. Und ich war froh, ein einzelnes mattes Lämpchen noch hoch oben in einem Dachkämmerchen brennen zu sehen. Ich wusste wohl, wer da so hoch in den Lüften hauste. Es war ein armer Poet, der nur in der Nacht wachte, weil dann seine Gläubige schliefen und die Musen nicht zu den Letzteren gehörten. Ich konnte mir nicht verkneifen, eine Standrede an ihn zu halten. O du, der du da oben dich abmühst, ich verstehe dich wohl, denn ich war einst auch ein Poet. Aber ich habe diese brotlose Beschäftigung aufgegeben. Gegen ein ehrliches Handwerk habe ich sie vertauscht, das seinen Mann ernährt. Und das doch keineswegs ganz ohne Poesie ist. Ich unterbreche deine Träume von Unsterblichkeit, die du da oben in der Luft träumst. Hier unten auf der Erde regelmäßig durch die Erinnerung an die Zeit und die Vergänglichkeit. Nachtwächter sind wir zwar beide. Schade nur, dass dir deine Nachtwachen in dieser kaltprosaischen Zeit nichts einbringen. Indessen die meinigen doch etwas Geld abwerfen. Als ich noch in der Nacht poetisierte wie du, musste ich hungern wie du und sang Taubenohren.
Das letzte tue ich zwar jetzt auch noch, aber man bezahlt mich dafür. Oh, Freund, Poet, wer jetzt leben will, der darf nicht dichten. Doch kannst du es durchaus nicht unterlassen, unser werde Nachtwächter wie ich. Das ist noch der einzige solide Posten, wo das Singen bezahlt wird und man dich nicht dabei verhungern lässt. Nun, gute Nacht, o Bruder Poet. Ich blickte noch einmal hinauf und gewahrte seinen Schatten an der Wand. Er war in einer tragischen Stellung begriffen, die eine Hand in den Haaren, die andere hielt das Blatt, vor dem er sich wahrscheinlich seine Unsterblichkeit vorrezitierte. Ich stieß ins Horn und rief laut ihm die Zeit zu. Dann ging ich meiner Wege. Dort wacht ein Kranker, auch in Träumen wie der Poet, jedoch in wahren Fieberträumen. Der Mann war ein Freigeist von jeher und er hält sich stark in seiner letzten Stunde. Da sehe ich ihn durch den Einschnitt im Fensterladen. Er schaut blass und ruhig, ins leere Nichts, wohin er bald einzugehen gedenkt, um den traumlosen Schlaf auf immer zu wachen, nein, zu schlafen. Die Rosen des Lebens sind von seinen Wangen abgefallen, aber sie blühen rund um ihn auf den Gesichtern dreier Knaben. Der Jüngste droht ihm kindlich unwissend ins blasse, starre Gesicht, weil es nicht mehr lächeln will, wie sonst. Die anderen beiden Knaben stehen ernst betrachtend. Sie können sich den Tod noch nicht denken in ihrem frischen Leben. Das junge Weib dagegen, mit aufgelöstem Haar und offener, schöner Brust, blickt verzweifelnd und wischt dann und wann den Schweiß wie mechanisch von der kalten Stirn des Sterbenden. Neben ihm steht, glühend vor Zorn, der Pfaff mit aufgehobenem Kruzifixe, um den Freigeist zu bekehren. Seine Rede schwillt mächtig an wie ein Strom und ermahnt die Flammen und Abgründe der Unterwelt in schaudervollen Bildern. Doch vergebens. Der Kranke bleibt stumm und starr. Er fühlt, wie die Kälte des Todes höher und höher zum Herzen hinaufzieht. Der Nachtwind pfiff mir durch die Haare und schüttelte die morschen Fensterläden wie ein unsichtbarer, herannahender Todesgeist. Der Kranke blickte plötzlich kräftig um sich, als gesunderte er durch ein Wunder und fühlte neues, höheres Leben. Diese schnelle, leuchtende Auflodern der schon verlöschenden Flamme war der sichere Vorbote des nahenden Todes. Der Kranke wies die höhere Hoffnung fest und entschieden zurück und führte durch einen großen Moment herbei.
Der Pfaffe donnerte ihm zornig in die Seele und malte jetzt mit Flammenzügen wie ein Verzweifelter und bannte die Hölle herauf in die letzte Stunde des Sterbenden. Doch dieser lächelte nur und schüttelte den Kopf. Das endliche Wesen, kann der Gedanken der Vernichtung nicht denken, während der unsterbliche Geist nicht vor ihr zittert. Ein wilder Wahnsinn schien bei diesem Anblicke den Pfaffen zu ergreifen, und er redete jetzt, da ihm das Beschreiben der Hölle zu ohnmächtig erschien, in der Person des Teufels selbst, der ihm am nächsten lag. Er drückte sich echt teuflisch aus, fern von der schwachen Manier des modernen Teufels. Dem Kranken wurde es zu arg. Er wandte sich ab und blickte die drei Frühlingsrosen an, die um seinem Bette blühten. Da loderte die ganze heiße Liebe zum letzten Mal in seinem Herzen auf, und über das blasse Antlitz flog ein leichtes Rot wie eine Erinnerung. Er ließ sich die Knaben reichen und küsste sie mit Anstrengung. Dann legte er das schwere Haupt an die hochwallende Brust des Weibes und stieß ein leises Ach aus, das mehr Wollust als Schmerz schien, und entschlief liebend in den Armen der Liebe. Der Pfaff, seiner Teufelsrolle geträumt, donnerte ihm, da das Gehör bei Verstorbenen noch eine längere Zeit reizbar bleibt, in die Ohren und versprach ihm in seinem eigenen Namen fest und bündig, dass der Teufel seine Seele holen würde. Dann stürzte er fort und hinaus auf die Straße. Ich hielt ihn wahrhaftig für den Teufel und setzte ihm, als er an mir vorüberkam, die Pike an die Brust. Geh zum Teufel, sagte er schnaufend. Da besann ich mich und sagte, oh, verzeiht Hochwürden, ich hielt euch für den Teufel selbst und setzte euch deshalb die Pike aufs Herz. Haltet mir es zur Gnade, zugute, diesmal. Der Pfaffe stürzte fort. Ach, dort im Zimmer war die Szene lieblicher geworden. Das schöne Weib hielt den blassen Geliebten still in ihren Armen, wie einen Schlummernden. In schöner Unwissenheit ahnte sie den Tod noch nicht und glaubte, dass ihn der Schlaf zum neuen Leben stärken werde. Ein holder Glaube, der im höheren Sinne sie nicht täuschte. Die Kinder knieten am Bette, und nur der Jüngste bemühte sich, den Vater zu wecken, wenn die Mutter ihm schweigend mit den Augen zuwinkend die Hand auf sein umlocktes Haupt legte. Die Szene war zu schön. Ich wandte mich weg, um den Anblick nicht zu schauen, in dem die Täuschung schwände. Mit gedämpfter Stimme sang ich einen Sterbegesang unter dem Fenster, um in dem noch hörenden Ohre den Feuerruf des Mönchs durch leise Töne zu verdrängen.